Halt. Der Ah, halt. du hast also den Wolkenpalast erreicht. Das Der ist Jugendkreis Wolkenpalast. Basis. Vielleicht ist er ja da. Ja, dann schauen wir mal im Wolkenpalast. Hä? Oh, was haben wir da hier? Ah, hier die. Ah, ich denke, da hat eigentlich Slime, den ich bräuchte, aber ich komme nicht dazu. Was ist denn da hinten schick? Ah, nichts Gescheites, gut. Dann gehen wir mal. Wenn wir als Leiter liegen, dann wir zum Tasche schauen. Was haben wir da? Klebband, Stoffballen und ja, schön. Ich bräuchte mal Leim. Ich bräuchte Leim. Mal so da mein Kostüm machen mit Leim. Nein, der Verstärker, genau. So. Wir sind im Wolkenpalast. Äppelrad der Genies, Untersetzer, Fernbedienung. Okay. Hallo. Wer zur Hölle bist du? Ernsthaft? Ich schicke einen Notruf und du schickst einen neuen? Du bist so ein Arschloch, Kuhn. Tut mir leid, aber das hier ist für einen Anfänger eine Nummer zu groß. Es gab eine Anomalie im Universum. Ein anderes Ich, Humankind aus einem Paralleluniversum, ist hier aufgetaucht und macht alles kaputt. Er ist oben in meinem Zimmer. Nichts kann ihn aufhalten. Aha. Ja, dann gehen wir dann prüft der nächste Fight starten. Hä? Aber zuerst will ich grad hier alles da mal grad genauer anschauen. Hier, das kannst du sicher am Briss schießen. Nein, kannst nicht. Wär nix. Schön sind wir aber schauen da. So, voilà. Was haben wir da? Oh, Drogenfläschchen. Wir haben Drogenfläschchen. Wichtiger Gegenstand. Drogenfläschchen, ne? Flyer, Delfinplastik und du, was? Stoffballen. Ah, hier oben noch jetzt so eine Statue. Genau, schau mal. Oh, die sieht aber schön aus, hä? Büre sexy. Stolz von Nipopolis. Artefakt. Gut. Artefakte sind später wichtig, aber zu dem kommen wir dann noch dazu, was das für eine Bedeutung da auf sich hat. Flasche Megaschraub, Jersey, Haargel, Daisy Erkältungsmedizin, Halstabletten. Und wir können wieder ein Schießspiel starten. Hä? Ja, der Punkt. Wo haben wir den Punkt? Ah, hier ist der Punkt und. Ja, genau, so, jawohl. Yes, okay, nur okay. Gut, und jetzt Konzentration. Ja. Super, yes, gut, und wir können abschütteln. Schön! Schön abgeschissen, schön abgeseilt, yes! Und wir haben das WC, haben wir gemeistert. Bald sind wir Kloherrscher. Wir sind super, ey, geil. So. Gut. Dann. Andere Humankind ist direkt hinter dieser Tür. Ich kann natürlich nicht selbst gegen ihn kämpfen. Scheiß Paradoxon und so. Also musst du ihn ausschalten. Du musst ihm dermaßen in den Arsch treten, dass er sich verpisst in sein Universum an der Ostküste. Bereit? Schnapp ihn dir! Ja, abdreh. Zoom! Oh hey Kyle, ich bin wieder da! Der Humankind 2. Wen hast du dann mitgebracht? Spielt der auch mit? Naja. Also, alternatives Ich, Zeit, dich in dein Universum zurückzujagen. Was, Kyle? Wir sind doch ein Team, oder? Ich bin nicht aus dem anderen Universum. Wir sind super allerbeste Kumpels. Wie du siehst, Oh rennt er Gott. hier rum und ruiniert den Ruf des Humankind. Er will mich vernichten und meine Kräfte schwächen. Nein, ich bin nur 2 Wochen bei meinem Cousin und wollte Superhelden mit ihm spielen. Und Kyle fragt, okay, welcher Superheld willst du sein? Und ich sag, ich bin Humankind. Da sagt er, das geht nicht. Ich bin Oh Gott. Humankind. Ich sag, Fresse. warum können wir nicht beide Hey. Humankind sein? Also bin ich zu Tante Sheila gegangen und hab gesagt, dass wir beide Humankind sein wollen. Und sie meint zu ihm, tu, was er will, er ist unser Gast. Jetzt ist gerade erst recht, dass wir die verprügeln Jetzt pass tun. mal auf, alternatives Ich. Es ist Zeit, dass du lernst, dass Superheldenspielen echt wehtut. Ja. Los geht's, du musst jetzt mein anderes Ich vernichten. Oh Gott, wir müssen kämpfen? Genau, Oh Gott. du willst spielen, dann aber nach meinen Regeln. Also gut, ich tu alles, um wie mein Cousin zu sein. Mach dich bereit, Schwächling. So, besiege den alternativen Humankind. Also, treff voll eins auf die Ich hab Schnur. nicht viel trainiert. Nur Wir sechs spielen Felder. ohne Kontakt, oder? Vollkontakt, kein Training. Oh, das geht Ja. nicht. Ich hab meine Knieschoner nicht dabei. Jetzt, schnapp ihn dir. Cousin Kyle, zusammen können wir ihn stoppen. So, also, wir starten da drin und hauen wir zuerst mal, nein, wird die angeklopft mit einem Superfurz, mit einem Gastroschlag. Also, ah, und geht der Schiss, Elfe weg und er ist angewidert. Yes. Dann, Okay, so viele Entscheidungen in diesem Spiel. Dann, oh, Wie wär's mit nicht Schnell, mitspielen? X-Trick Ist kann ich auch eine vergessen. Möglichkeit. Sei doch nicht albern. Und es muss abkotzen, ja. Gut. Jetzt. Leute, Pause, mir ist ganz schwindelig. Ja, nein, jetzt. Oh, scheiße, nein, viel zu früh gedrückt. Ah. Das werde ich Tante Sheila sagen. Okay, mein Innenohr hat sich beruhigt. Der letzte Treffer zählt nicht, oder? Ich mach den Schaden wieder Oh rückgängig, Gott. ja? Oh Gott. Typischer Paralleluniversums-Bullshit. Oh. Schnell wieder X. Und jetzt. Hey, wir furzen die einfach wieder an. Wir haben einen Furzangriff und. Wieder Elfen weg und er ist wieder angewidert und komm, kotz einen ab. Geht immer los, wenn ich mich anstrenge. Ich fände es viel fairer, wenn ich ein Schild hätte. Irgendetwas. Wie diese Tora-Rolle. Die hat auch einen großen ideellen Wert. Alter, Humankind ist ein Alien. Oh, Es Mann. hat nichts mit dem Judentum zu tun. Und keine neuen Superkräfte mitten im Kampf. Die ist nicht neu, die ist in meinem alternativen Universum konform. Phew. Ja, super. Jetzt ist er noch geschützt. So. Cousin Kyle hat gerade Schutz eingesetzt, was du an der blauen Leiste über seiner Gesundheitsleiste erkennst. Schutz absorbiert alle Schaden. Was? Allen Schaden, bis die Leiste aufgebraucht ist. Gut, schön. Ich hab ne Magenverstimmung, die nicht mehr gut. Na, mit deinem scheiß Tele da, ey. Ah. Na, es gibt einfach Ich sollte wieder eins auf die Schnur, komm. dürfen, weil der neue Freund Ja, bei meiner was Hochzeit jetzt? gewartet hat, also bin ich jetzt dran. Willst du mich verarschen? Du schummelst. Na jetzt. Das Oh war ja. nicht zu fest, oder? Ich will niemanden schlimm verletzen. Ja, hast wieder vergessen, X zu drücken. So, aber jetzt bekommst du eins auf die Schnur. Hopp, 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 hopp. Und genau richtig. Jawohl. Ich trage eine Brille. Schutz ist durchbrochen. Fertig mit deinem Schutz da. Und jetzt. Oh nein, was ist das? Jetzt kommt meine super ultimative Kraft. Bereit? Oh, Achtung jetzt. Bereit? Achtung Oh jetzt, ey. Gott. Okay, der Zaundrachen aus einem anderen Universum. Oh nein. Oh nein, mach nicht das. Mach nicht der Zorndrache, nein. Ja. Nein. Ah, und so voll auf die Schnur. Ah, der. Das sieht lustig. Wir haben freigespielt Falkenaugen, Maske, LSF 50 Sonnenmilch und 0,24 Geld. Ja, logisch nehmen wir alles. Oh Gott. Oh Ich glaub, Gott. ich habe einen Leistenbruch. Hast du genug alternatives Ich? Dieses Superheldenzeug tut echt weh. Ich gehe in mein Universum zurück. Ja, mach Du das, hä? haust ab? Wie schade. Ja, ich muss in mein Universum zurück. Mein Ohr ist von den 14 ganz wund. Ich muss unbedingt Salbe drauf schmieren. Wie kann ich dir nur danken? Melde dich einfach, wenn du mal Hilfe brauchst, okay? Also, wir wären jetzt hier gewesen, haben da der Cousin da besiegt da vom Humankind. Das kaputt da hier. Und in dem Fall würden wir jetzt so weiterfahren. Das heisst hier, geht's denn da grad hier eh? Moment. Gut. Läuft, gut, läuft. Sorry, ich weiß auch nicht grad, was ich gesehen. Mir hat jetzt grad heute das Video nicht mehr angezeigt, aber jetzt sollte es da tiptop da funktionieren. Gut. Ah, haben wir alles kontrolliert, alles durchsucht. Jetzt. Was ist die nächste Aufgabe? Was ist die nächste Aufgabe? Aber da die komischen Bildchen da finden. Und was? Oh, irgendetwas können wir craften. Irgendetwas, Verbrauchsgegenstand. Was haben wir denn hier da? Hä? Ja, was soll ich denn? Ja, was denn? Ich kann doch da nix. Nix. Ah, es hat mir einfach nur angezeigt, dass ich irgendetwas kann. Ja, egal. So. Die Kite-Basis fast fertig. Das wird super. Gut. Ja, drin schlagen. Ist wieder etwas drin hier. Ah, das sind wir gesehen. Da wäre wir gesehen. Oh, gehen wir jetzt schauen. Nicht schlecht, Neuer, nicht schlecht. Jetzt. Das ist echt ein Riesenhaufen Follower. Du bist für das nächste Level bereit. Ja, Komm schön. ins Kuhn-Versteck. Kuhn, Ende. Ja, dann gehen wir ins Kuhn-Versteck, hä? Ah, hier aber geht noch nichts, hä? Da geht noch nichts. Dann gehen wir jetzt hier schauen, was haben wir hier? Ah, wieder ab in den Keller. In den Keller mit dem Fick Passwort. dich, Mom. Jawohl. So. Oh, was Ah, da geht? bist du ja Wunderarsch. Superheld sein ist schwerer, als du dachtest, hä? Ist schon okay. Du stellst dich zwar beschissen an, aber ich hab Mitleid mit dir. Weil dein Dad Schön, dich ne? gefickt hat, als du klein warst. Komm mit. Ich erzähl dir was über Artefakte. Die meisten Helden verstärken ihre Fähigkeiten durch spezielle Ausrüstung. Siehst du das? Das ist ein Stärke-Artefakt. Du findest so Zeug überall in der Stadt. Der Witz ist, sie in deine Artefakt-Slots zu stecken. Na los, probier's aus. Ja. Gut, das habe ich vorgesucht, aber die Artefakte. Jedes Artefakt kann nur an eine bestimmte Körperstelle gesteckt werden. Nimm das hier, um deine Stärke zu erhöhen. Gut. Ah, was haben ah, wir haben schon zwei, aber zwei haben wir schon, hä? Mich dünkt jetzt das andere besser, wenn ich das da hier mit diesen Anzeigen da mit anschauen tue. Rückstoßkombo. Jawohl. Gut. Nehmen wir hier Stolz von Nipopolis eingesetzt, hä? Voilà. Ja. Ja, ich will es da hier nicht. Es verbindet sich mit deiner DNA und ist kurz unangenehm. Du wirst viele Artefakte finden auf deinen Superheldenabenteuern. Kannst auch selber welche basteln. Denk dran. Macht bedeutet geile Mädels und Kohle. Ah ja, merci, Du ja. solltest diese Sechstklässler jetzt schaffen. Mach sie fertig. Oh, jetzt gehen wir go Sechstklässler prügeln. Jetzt ist fertig. Jetzt machen wir sie kaputt. Jetzt gibt's einen Hürenfight gibt's jetzt. Sollte ich mal zuerst mal mein Kostüm grad schnell mal anpassen, hier ein bisschen. Was haben wir hier? Schauen. Ah, cool. Ja, wir brauchen unbedingt den BH als Hut. Das ist super, jawohl. BH, was haben wir für eine Farbe? Doch nicht. Was hat man da für eine Farbe? Weiss. Wir nehmen ja, weißen BH. Weißen BH und was haben die Rändchen da hier? So, ja, da. Ja, das sieht doch gut aus. So. Sieht so mehr nach BH aus, hä? Voilà. Hey, sieht das super aus. Ja, sieht richtig gut aus. Leck mir am Viertel hier. Hey. So. Haben wir da für einen Anzug? Habe ich mir da der blöde Eier-Anzug? Oh, wir nehmen hier da, das. Nein. Da hier. Das sieht gut aus. Ah, das ist doch super. Was hat er für eine Farbe? Was geben wir dem für eine Farbe? Kackbrüh. Nein, das ist schon so ein bisschen etwas Auffälliges da hier, so eine. Was haben die Helden heutzutage für eine Farbe? Weiss doch nicht, das ist ein Gelb. Nein, wir nehmen Gelb. Gelb ist schön. Gelb ist hure schön. So. Oh, was haben wir da noch? So. Ja, etwas Rotes. Ja, etwas Rotes da noch drin. Oder orangig. Ja, orangig. Orangig ist gut. Gelb und orange. Het. Verhet. So. Ey, so schön, ey. So schön. Die Hand. Nein, nicht die Hand. Nein, ich will lieber keine Händchen, die da die Grüße hören. So. Ah, das sieht doch super aus. Ah, sieht doch super aus. Was haben wir da hier noch für Haare? Mal andere Haare, oder was? Ja, mal andere Haare. Ja, ein bisschen da, oder was? Ah ja, mal hier rasiert. So. Das geht doch, hä? Super. Du siehst so toll aus. Hä? Bart nehmen wir hier. Ah ja, genau, wir nehmen hier so einen Eiersack hin. Nein, so eine. Ja, Schnitze. Schnitze, jawohl. Sexy, ey. Oh, hure geil. Nein, Farbe ist gut. Ich habe noch das Make-up. Ja, so eine Superheld oder haben wir etwas so hier? Accessoires. Jawohl. Ja, Maske. Oh mein Gott. So. Ja, die Farbe passend wechseln hier zu was? Zu Gelb oder was? Was nehmen wir da? Ja, Gelb, Orange. Ja, wir haben Orange. Ja, schon zu viel Gelb drin. So. Der sieht doch gut aus. Hure schön. Was passt? So können wir kämpfen. So nimmt die jeder ernst. Ja. Oh mein Gott. Was? Hey. Jetzt, wo wir jetzt? Ah ja, aber, ah, hier, so eine Schnellreise Oh, hey, dies ist deine erste Schnellreisestation. Such weitere, die werden dir das Leben erleichtern. Super. Gut. Aber jetzt Sechstklässler prügeln, hä? Da ist ein Touch. Hier, Voilà. Mizi, komm, Mizi, Mizi, Mizi. Was, Mizi, Mizi? Nein, nicht auf den Stein schmeißen. Ah, jetzt, warte, jetzt kann ich ja doch anfurzen eigentlich. Wirf doch stattdessen einen Böller! Wirf doch stattdessen Kann ich da neu einen Böller. anfurzen? Hey, die sind teuer. Gib mir den Stein. I. Ja, kannst alle anfurzen, komm. Hey, die sind teuer. Gib mir Ah. den Stein. Kampfvorteil! Jetzt! Kopf ist das Leid. Ja, es ist Leid, hä? Kampf starten! Voilà. Wollen wir uns wirklich mit den Sechsklässlern anlegen? Oh, und jetzt sind wir mal zu dritt und nicht der ganze Leid da hier, hä? Gut. Zeig uns, was du drauf Ich starte was. Ja, wir nehmen hier heroisch. Nicht ganz einfach, hä? Ja. Pausenmenü, bla bla. Gut, ich starte. Was starte ich? Keine Ahnung. Hier so eine Kopfstoß hier überdrehen, jawohl. Und überdrehen. Zack! Anderer, hinterschick drehen und. Ich hab zurzeit einen Haufen Oh, Stress. Ja, für Stress kotzen. Das ist ein Nehmt eure Grusiger. Medizin, Zwerge! Er schießt mit Popel. Ich bin jetzt dran. Mit Popel. Nein, was machst du jetzt? Ah ja, Ohne zu zucken. Respekt. Gut. Wer ist das nächste Ziel meiner grenzenlosen Wut? Oh nein, jetzt macht das eine Pissbombe. Oh, da ist, ja, jetzt ist noch einer abkotzen. Ich bin dran. Okay. Gut, jetzt sind wir mit dem Humankind an der Reihe. Was können wir da machen? Was machen wir da? Schutzschild oder so einen Laserangriff? Wir machen einen Laserangriff. Hä? Mit den Augen gibt es einen Laserangriff. Über hier auf Ista drehen, so. Und piu piu! 42 Punkte weg. Ja, Jesus. So. Craigs Blockkräfte erlauben es ihm, Schaden umzulenken. Ja, nein. Das ist, ja. Die Schaden umlenken. Ne? Oh, nein, oder, nein, einfach immer hier eine Faust geben. Immer, oder über den Rahmen. Was ist denn da hinten noch eins? Nein, das ist keins mehr. Ja, gib mal Faust, komm. Faust und Schnur. So, und da ist er. Und du bist ja weg! Yes! Einer weniger. So. Los, Wunderarsch. Oh, schnell aus diesem Gebiet da raus, sonst der ist gar nicht mehr gut. Soll ich Macht über den Rahmen? Ja, es sieht gut aus. Es sieht gut aus. Mit Dreieck, dem da voll über eins drin. Bam! So sorgt man für Schmerz. Ja. Oh nein, wir müssen wieder kotzen. Scheiße. Oh, jetzt geht der Ball kaputt da uns da hier. Ah! Ach, kommt er mir einfach an hier. Nein, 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 nein. Hey, was ist das? Ah! Da hier, Tito Zwirbler. Tito Zwirbler, ey. Oh, jetzt, ja, schieß auf deinen Kollegen, die Pissbombe. Ah, la, la, la. Nein. Oh, ja, oh, meine ist schon völlig gebeutelt. Das ist der andere auch. Yes, Gott. Ah, ja, egal. Komm, die schaffen wir jetzt. Jetzt machen wir sie fertig. Jetzt ist Schluss. Piu, piu. Gezeigt. Nieder! Und der Nächste hier. Ist der Nächste. Macht euch bereit. Macht euch bereit. Was machen wir mit dir? Was machen wir? Ich kann gar nichts machen hier. Ah, warte, ich kann hier mit dem Finger hier den Angriff auf mich leiten. Warte, so, schau, jetzt kannst du mir schön den Finger zeigen. Erhalte einen Block und macht den Gegner wütend. Jetzt mal noch verrückt. Das hier macht zwar keinen Schaden, gibt dir aber ein Schild und macht mein Ziel. Direkt ins Ego. Schlepp uns nicht weg, Neuer. Er ist verrückt und das Schild. Nein, nein, jetzt nicht mehr so viel, hä? Also, nicht mehr so viel. Jetzt jeweils. Was machen wir jetzt mit dir? Eins auf die Schnur geben oder auf voll? Voll über einen drehen, warte. Aber voll über einen drehen. Bringt das etwas gross? Nein. Egal. Und 23 Minuten weg da. So. Wir sollten uns jetzt beeilen. Es macht dann nicht mehr lang. Es macht auf einmal nicht mehr lang da. Was? Zieh Verbündete in deine Nähe und heile sie. Gut. Ja, dann machen wir doch das. Oh, schnell drücken! Ja, das ist der Jetstream zum Heilen. Ziemlich praktisch. Ziemlich praktisch. Okay, ich bin praktisch. Ja, na dann komm. Oh. Oh, und jetzt ist fertig. Jetzt gehen wir über einen Omega Crash. Extra. Und extra komm. Es gegen relativ schwache Gegner wie Yes! Haben wir die Fresse poliert. Fertig mit euch da. Und wir haben gewonnen. Ja. Das Game passt super zu dir. Ja, merci Mutzenmist. Das passt elendig gut zu mir. Danke dir. Es ist genau auf meiner Humorebene, ja. Alles nehmen. Was haben wir? Armageddon-Blatt und 0,27 Geld. Jawohl. So. Gut. Mobbermatscher und bla bla bla. Gut. Okay, das war ziemlich cool. Ja. Geile Teamarbeit. Okay, geile Aktion. Warte nur, bis sich rumspricht, dass wir 4 Sechsklässler verprügelt haben. Das fördert das Franchise. Obwohl Jawohl. ich jetzt natürlich alle Sechsklässler im Visier habe. Das war ein Fehler, ziemlich dumm. Okay, jetzt besorg uns noch mehr Follower. Er hat doch gesagt, ich soll sie prügeln. Hören Sie ich da. So, und jetzt kommen wir zuerst mal richtig in den South Park rein. Davor sind wir nur in einer Hütte gesehen. Das hier ist jetzt eigentlich South Park, da wo wir haben wollen, hä? Kryptonit nichts angegeben. Bist du unbesiegbar? Ja. Das geht nicht. Laut den Regeln brauchst du eine Schwäche. Such Moskito, der hilft dir. Ich übertrag den Rest auf deine Karte. Es ist Zeit für ein paar Heldenmissionen und einen Charakterbogen auszufüllen. Ja, wir den Charakterbogen ausfüllen, hä? Gut. Ja. Dann schauen wir doch das da, hä? Oh, wieder ein Schnellreisedings da. Jawohl. Und... Yes! Glückwunsch, Spaß. das Schnellreisesystem ist voll ist bereit. Mit weiteren Stationen kannst du dein Netzwerk erweitern. Bei Schwierigkeiten kommt Blitzfreak vorbei. Bis dann! Blitzfreak! Wir haben wir noch freigeschaltet? Jawohl, wir haben den Blitzfreak. Der Blitzfreak. Jetzt. Oh, was ist das da hinten schick? Weitergehen, wir machen hier Chaos. Oh, das ist das so ein... Komm, das Chaos macht vor kleinen wie dich hier nicht halt. Besiege die Chaoslakaien. Gut. So. Oh ja, Ihr Gott. seid nichts gegen meine Armee. Gott, 4 aufs Mal, ey. Ja, dann fehlen wir da, komm. Ah, mit was starten wir da? Mit was kann ich da starten? Ah ja, voll überdrehen. Wir machen Abrissbirne. Ja, das tätscht gerade der andere überdrehen. Und Achtung! Tack, tack! Das Superheldenzeug scheint dir zu gefallen, hä, Neuer? Ja, nicht schlecht, ja. Der andere nur noch halb so viel. Was kommt das? Was Chaos-Schwärmer? Was ist das? Ah, da ist nichts gesehen. Gut. Da ist das nichts gesehen. So, jetzt müssen wir gerade schauen, wie ich mich darstellen tue. Hier. Wir nehmen einen Überfallangriff. Triff einen Feind in der Nähe. Und, ja! War das die Schallmauer oder ist dein Kiefer gebrochen? Ah, höher schnell, hä? Die Stunde des Chaos steht Oh, bevor. höher schnell. Eine Nein! Konterbrutalisierung. Oh, noch ganz schnell kann ich X drücken. Das ist gut. Überrennt. Oh, Auto! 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 Weg da! Weg da! Puh, geschafft. 3. Zeit für die Laser. Oh, Laser. Wo ist ein Laser? Ah, dann können wir jetzt gerade hier, dem da oben noch drin, den schnellen Laser verpassen hier, ja, so. Yes! Mir hat die Laserbehandlung gefallen. Du kannst die Schutzbrille jetzt abnehmen. Das ist aber ein blöder Spruch jetzt gewesen. Oh, nein. Wie die Heuschrecken. Oh, der andere hat einen Sprenggürtel. Oh, der hat euch einen Sprenggürtel aktiviert. Nein. Oh, dann müssen wir den da raus. Das ist der gar nicht gut hier. Kann ich den noch... Ah, ich kann noch hier oben drin rammen, genau. Den noch rammen, jetzt da oben drin. So. Könnte mir nicht egaler sein. Hoppa, da. Genau so, mit So. Köpfchen. Oh, jetzt müssen wir da verschwinden, da, Leute. Wir müssen da verschwinden, da. Nein, nein. Ah, einer hat schon aufgehört, schau. Ah, es sind fünf gesehen, es sind nur noch vier, hä? Ja, was machen wir? Ja, viel kann ich nicht machen. Viel kann ich da nicht machen. Ich sollte mal warten. Ich glaube, warten ist nicht schlimm, bis die sich da selber in die Luft sprengen. Und hier kann ich wieder so einen Blitzangriff starten. Geht das von hier? Kann ich das hier? Nein. Lieber warten, bis sich die alle da gegenseitig in die Luft klepfen, die Entente. Ah, ah! Kind mit Spange schlagen. So. Jetzt wird's chaotisch. Ja, wieder CDs. So. Oh, Fühlt den Zorn von Humankind! Wir sind ja weg. So. Ah ja, aber wir hier, dran, sprengen und die Luft mit Blitz, kannst du schauen. Oh, klepf dich, komm. Back. Lakai bereit. Back nieder. Entfessel das Chaos. Jetzt hat es der andere geht. Okay, Es hat gerade die andere angezündet da hier. Ah, jetzt ist gut, ja. Zum Glück habe ich gewartet. Siehst du, wir müssen nämlich ein bisschen hier strategisch vorgehen. Das ist auch nicht so ein stumpfes Game, wie da viel meinen, dass das Sieg, ja. Jetzt, ja, jetzt kommst du eins auf das Gläf jetzt. So. Ah, zack! Ah, nur noch eine Führung, hä? Ja, jetzt ist mit dir ist auch Schluss, komm. Bam! Das Finanzsystem steht in Flammen. Ho, ho, ho. Und wir haben noch geschafft. So. Gewonnen. BH-Man mit seinen Kollegen. Server gekommen. Oh, ein Artefakt. Anarchieempfänger, Chaos Raketenbausatz und 0,10 Geld. Gut, sehr schön. Gut. Dann was? Dann was? Gehen wir jemand hinter. Oh ja, schau, hä? Schön. Poster von David Hasselhoff. Was kennen wir von wo? Nämlich von hier. Ja. Gut. Hoffe, die neue Nase sieht besser aus als die alte. Der neue Mal ist schlau. Au! Au! Einverständniserklärung. Sollte das? Einverständniserklärung. Hier. Hallo? Hallo? Einverständniserklärung. Gut. Funktioniert wieder. So. Gut, da ist halt wieder etwas schief gelaufen wieder Dings. Ist mir jetzt langsam egal da hier. Ah, da mich nochmal. Ist überhaupt Halloween? Schnell, es sind mir gerade furchtbar leid. Wir müssen hier wieder schnell etwas einstellen. Bei mir ist da wieder mal der ich sehe der Stream wieder nicht. Sofort. Yes Gott. Derzeit könnt ihr jetzt der super Musik hören. Das ist doch extrem unheuer schön. Ja, ist wieder mal der Bitte. Oh Gott. Oh Gott. Ja. Natürlich mal hier schnell einkaufen. Mal schauen, was hat's da etwas Neues da? Besteht auch immer noch Hoffnung. Ja. Schallfäkalisator, Artefakt. Aha, den noch interessant, ja, aber kostet wie die Sau. Ah, da kannst du hier noch schön Schönheits-OPs da hier durchführen. Kingsgrübchen, Muttermal, uralte Falten, AA-Batterien. Oh ja, der Kleber brauchen wir. Unbedingt Kleber kaufen, ja. Wir werden hier dann mal wieder ein bisschen Zeugs zusammenkraften. Tschüssi. Ja, meinen wir so, tschüssi, ja, tschüssi. Was haben wir hier da sicher? Oh, schau jetzt, ja, der Operationstischli da hier. Glas mit orangefarben Gesichtsbräuner. Tube Hydrogel. Ah, ist im Abfall. Abgesprengter Ebola-Penis. Alte Nasenabfälle. Ja, schön. Was ist da? Hautlappen, Zange, Nasensäge, schön. Und hier wieder so ein geiles Bild, das da wieder brauchen. Hier, siehst du hier schön. Oh, so. Oh, so sexy. Oh nein, ist das. Oh nein. Oh, komm. Oh, yes, Gott, Gott. Aber echt in die Luft jagen da. Nein. Das geht nicht. Ah, was haben wir da unten noch drin? Ah, was ist da drin? Arschmeister, Ratgeber für Gesäßmuskelplastik. Ah, schlag dich, komm. Hat Stan dich etwa zu diesem Outfit überredet? Ja. Folgender Vorschlag. Ich folge dir auf Kunstagram, wenn du ein Selfie mit mir machst. Wie klingt das? Das ist doch schön, ja. Ich kann wieder ein Selfie machen, so. Gut. Uhu. Schon wieder einer. Gut. Jetzt folgt dir eine coole Mom auf Kunstagram. Ja, da bin Ist ich das doch nicht froh. Ja, sicher. Schüre geil. So. Höhere Lampe ist nichts drin da. So. Haben wir da hier. Hauttransplantate. Klammern. Der haben wir gefunden. Haben wir hier. Dose Riesennüsse. Ah, das kannst du so aufmachen. Die Mobile Smartphone Pass Handy-Ladegerät. Aha, warte, jetzt können wir hier. Wir gehen da in eine Strip-Schuppe. Müssen wir da zu diesen Resins. Oh, Drogenfläschchen. Wichtiger Gegenstand. Ja, das ist ja schön, hä? Das ist so schön. Das da hier. Macaroni, Tiefkühlpackung mit Mystery Meat. Schön. Mau. Der Katze, Mau. Irgendwo ist eine Katze. Oh, schön. Schießspiele. Wir machen wieder das super Schießspiele. So. Oh, geht mit 4 Sternen. Leck mir am Arsch. Okay, geschafft. Oh. Wieder aufladen. Streifen da wieder aufladen. Und jetzt. Yes! 2 Sterne. Komm, wieder aufladen. Super, jawohl. Oh. Oh nein, das schaffen wir nicht. Ah, doch. Oh nein. Oh nein, oh nein. Das ist kompliziert. Oh, schaffen wir's. Yes, wir haben es geschafft. So. Und der Gegner abschütteln. Ja. Tipptopp. Sehr schön. So schön. Kloscherer. Hm, ja. Haben etwas im Gefühl? Nein, im Gefühl ist nichts. Briefkasten, Brief von Futanschall und bla bla. Kupferrohr. Sehr schön. Wir haben ein Kupferrohr. Oh. Sie machen sich strafbar. Entfernen Sie sich vom Powerweed. Okay. Und jetzt? Sie sind ein Minderjähriger und nähern sich einem rauschmittelhaltigen Sperrbereich. Treten Sie zurück oder Sie werden terminiert. Ja, der Geber gescheiter hier. Was haben wir denn da? Schlag. Oh. Erinnerst du Daktari? Ich erinnere, am coolsten fand ich Clarence. Ja, erinnerst du? Erinnerst du Wonder Womans unsichtbaren Jet? Oh ja, ich erinnere. Ich erinnere. Oh ja, ich erinnere. Öliger Lappen. Das ist des Raisins. Moskito muss da drin sein. Lass dich nur nicht von den scharfen Wings und Bräuten ablenken. Jawohl. Dann machen wir doch das so. Dann gehen wir doch da schauen, was da hier abgeht. Hi und willkommen im Raisins. Nur eine Person? Dann komm Ja. mal mit, Süßi. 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 So. Ich gehe da mal schauen. Schnucki. Was haben wir denn da? Was? Kuhnkuchen, Verbrauchsgegenstand. Hier, Schnucki. Hier, Schnucki. Wo ist Schnucki? Wo ist jetzt? Okay, Zeit, dass die Party abgeht. Ja, Eins von unseren Sitze, komm. Raisins Girls kommt gleich. Nicht total süß? Ist das nicht total süß? Ja. Ja. Ja, und dann bin ich durch die Luft gesaust und hab die Bösen vermöbelt. Wow, ich wusste nicht, dass Moskitos so tough sind. Tja, schon mal was vom Zika-Virus gehört? Noch eine Ladung Wings, Süßi? Klar, schreibt alles auf meinen Deckel. Voll großzügig. Oh ja. Verschwinde, das sind BH-Man. meine Frauen. Welcher Superheld bist du? Super, warte. Oh mein Gott, die Mission! Meine Superheldenkollegen! Ich hab das komplett vergessen! Weg von mir, Verführerinnen! Moskito weiß genau, was ihr hier versucht! Was soll das denn heißen? Die Raisins Girls sind Moskitos Kryptonit! Du musst mich hier rausholen! Okay, hier hast du die Rechnung. Haha, von wegen! Ihr wolltet mich verführen, das zahle ich nicht! Du musst Trinkgeld geben, Wichskopf. Kampflos werden die uns nicht Wichskopf. gehen lassen! Dann mal los! Komm. Schlägerei. Besiege die Raisins Girls. Also, in dem Fall. Moskito muss jetzt gehen. Nie im Leben. Was haben wir Na denn ja, gesagt, ist auf die Schnurre, Mr. komm. Moskito? Überall nur Loser. Nie wieder. Oh nein. Aber ich kann doch nicht gehen, Oh ich hab nein. gerade Limonade bestellt. Willkommen im Team. Dich müssen wir komplett umstylen. Prügel Moskito mal ein bisschen Oh, Verstand ein. hab mal die Schnurre jetzt. Er ist so Drei. kribbelig. Oh nein. Oh nein. Verdammt, Klein, ich prügle dir noch Vernunft ein. Guter Schlag, Schätzchen. Ja, dadurch, dass er Moskito jetzt bezaubert ist, Du bist echt stark. Kämpft er nicht mehr mit ist, sondern dagegen ist. Ja. Aber es geht, glaube ich, nur ein, zwei Runden. Nachher ist wieder normal, oder? Ich kann mir da so ein Gegengift, glaube ich, pflanzen. Nachher ist ja das auch wieder eigentlich vorbei, aber ich lese es jetzt. Ich glaube, da die Runde überlebe ich schon noch. Dann geht hier, mach wir. Ich liebe eure Kostüme. Ich hatte auch mal so ein Kostüm, aber oben war es eher Und Angriff da! 33 weg, jawohl. So. Jetzt komm, BH-Man, jetzt gehen wir hier über eine Hürenschütte drin. Nein, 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 wir machen etwas anderes. Wir die hier anfurzen. Ja, schon mal grad schön kotzen. So. Ah, nein, warte, nein, nein, da über drei rum. Oh, Entscheidungen, die. So. Und, yes, tack. Über hat die anderen noch mitgenommen da hier. Halb Drachen, halb Mensch, ganz Held. Ah, das hast du schön gesagt. So. Was kann ich jetzt hier? Ah, mit den Laseräugen. Komm, über Laseräugen drin und Piu, piu. Piu, piu. Warnung, schau nicht direkt in meine fucking Laseraugen. Ja. Oh. Oh. Echt Wunderarsch. So toll, dass ihr da seid. Jetzt ist wieder mit den Fingernägeln. Nein, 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 nein. Ah, wieder rechtzeitig X gedrückt. Bestellt ihr Süßen? Oh, nein. Geht's Oh, jemand leck. Ja, jetzt hast du grad schön grad einen drin gesetzt. Oh nein, jetzt kommt der andere auch noch. Nein! Ihr seid nur neidisch Ah, auf jetzt unser junges spät X gedrückt. Hüre Scheissdreck da. Los geht's. So, was machen wir mit dir? Was machen wir mit dir? Ah, da oben. Wieder mal oben ein Hammer auf die Schnur, gell? Ja, komm. Ja. Ah, Du hast Fliegen zwischen den Zähnen. Lass nächstes Mal lieber den Mund zu. So, jetzt muss ich aber irgendeinen muss ich jetzt heilen, weil sonst der. Oder was mache ich? Was mache ich? Mal da hier so ein Dings brauchen. So ein Heil-Dings. Mach keine Wissenschaft draus. Leg einfach los. Ja. Wir geben da etwas zu fressen hier. Ja. Ah, gut. Wissen, wie Gegenstände einsetzen, ist gut. Gegengift? Nein, Burrito. Stellt mir Mitglied wieder ein bisschen Labo her, jawohl. Wir. Selber ist selber heilen oder? Nein, ich tue der neue dumm menschlich Flugdrache hier. So. Voilà. Hab ich gebraucht. Ist wieder voll, ist gut, hä? Ah, schade, jetzt hat eigentlich der andere so heilen. Es ging, aber es funktioniert wieder mal nicht. Er macht ein Schutzschild. Was ist das? Schwindelwind. Schützt einen Teamkollegen. Jawohl. Gut. In dem Fall. Wer kommt schon halt den Schutz, wenn wir nicht richtig heilen da? Ultimative Kraft. Oh, meine ultimative Kraft ist parat. Oh nein. Nein. Nein, mach keinen Scheiß. Hey ihr Süßen, ich hoffe, ihr habt Spaß. Oder auch nicht, ist Oh nein. egal. Ah, zum Glück aber. Das ist nur zum Schild gewesen. Nur auf das Schild ist das gewesen. Die Bestellung ziehe ich gerne vor. Bau keine Bruchlandung. Ich zeig euch mal, wie das Double Whammy Nein, jetzt war nicht schon wieder das. Nein! Wirklich, Jungs, die Wings sind echt gut. Zieh kein Fett! Sucht euch selber eine Traumfrau. So, jetzt aber. Jetzt ist er fertig. Bereit, Gas zu Jetzt, geben. Jetzt ist Schluss damit. Jetzt die unsere ultimative Kraft einsetzen. Ey, voilà. Und jetzt ist Schluss. Jetzt ist Schluss. Komm. Oh, Jimmy, ja! Säckle! Oh. Zweimal um den Globus. Drei, vier, drei, viermal. Und bam, bam. Yes! Ein da ist kaputt und die andere brennt. Und ich bin bald am Arsch. Ich bin bald so richtig am Arsch. Ah, ja mal, komm, Furzattacke da. Hopp. Furzattacke und yes! Wieder beide nieder. Hey, einer ist nieder und der andere ist angewidert. So. Jetzt. Oh, jetzt kann ich die heilen. Jetzt müssen die fast heilen, sonst der ist nicht gut. Gar nicht gut. Heilung. Wieder dabei. Jawohl. Alles in Ordnung? Super. Uah. Jemand postet jetzt ein Bild von mir auf Kunstagram. Oh nein, oh nein. Wow, von der schnellen Sorte, was? Oh nein. Jim ist kaputt. Ich hätte gedacht, dass Brennen so weh tut. Oh, bist du wenigstens kaputt jetzt? Schwere zur Action! Nein, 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 nein. Lasst meinen Schatz in Ruhe! Hör jetzt mal auf mit dem Scheiß da hier. Hey. Ah, jetzt ist eh fertig für die da. Jetzt bringt es ja gar nichts mehr. Oh. Eins in die Schnurre, so. Voilà. Meine Laser sind wieder komplett aufgeladen. Und der andere geben wir die Laser und dann ist das hier schon vorbei, hä? Zitronenriegel für alle! Voilà. Du hast gewonnen. Geil. Vitalitätskelch und 0,25 Geld. Alles nehmen und weiter. Yes, gut. Gut. Los, das ist unsere Chance! Bzzz. Diese Mädchen sind mein Kryptonit. Du hast mich gerade noch gerettet. Ich stehe tief in deiner Schuld, Arsch. Held. Was ist dein Kryptonit? Was mein Kryptonit ist? Alter, jeder Superheld braucht etwas, wogegen er machtlos ist. Ja, bäh. Irgendwelche Phobien, emotionale Traumata. Komm, es muss doch was geben. Ist schon okay, ich bin in deinem Team, Arsch. Blöder die Hier, was Kollegen. du sagst. Zeig mir mal dein Charakterprofil. Okay, jetzt können wir ein Kryptonit aussuchen. Hä? Sechsklässler, Racing Girls, Lass dir Zeit. Chaoskinder, Das ist eine wichtige Entscheidung, mit der man sein Leben lang alte lebt. Leute, Ninja, Vampire, Krebsmenschen. Was könnte mein Kryptonit sein? Ich weiss nicht, was nehmen wir denn? Ah, alte Leute. Alte Leute, hä? Ja, alte Leute sind voll eklig mit ihren Falten und ihrer Weisheit. Ja. Gut, Machtquelle Arsch und mein Kryptonit sind alte Leute. Sehr schön. Gut. Macht eine Fliege. Ruf mich, wenn du mich brauchst. Cool, Freund. Jawohl. Ciao, schöne, gell? Der Sorg. Und wir haben der Moskito freigespielt. Sehr schön. Du kannst in Verbünden dein Team bearbeiten. Ja, das müssen wir jetzt nicht wieder alles lesen. Das habe ich schon letztes Mal gelesen. So, liebe. In minum Büch han es gspiert, scho sit Woche.